Also ich dät sagen, wir gehen mal handeln. Wir müssen ein bissel Ballast abwerfen. Der Trank des Hengstes, da drunt. Wobei, da können wir auch handeln. In Festung Otterstein. Passt schon. Pass auf, zu später Stunde, er rennt da rum. Der möcht watschen. Das blutigste Fleisch. Mutter, wenn du was möchtest, dann gehst du mal. Schmuck in ganz Markarth. Irgendwo der Sänger, so, der sauft da grad. Unglaublich. Stellt euch vor, wie viele Arbeitskräfte und welcher Erfindungsgeist wohl nötig waren, um die Gebäude. Sagt mir jetzt Arnleif und Söhne. Habt ihr Moneten? Lisbeth. Kaum zu glauben, dass Madanach wieder frei herumläuft. Werft einen Blick darauf. Pass auf, Chefin. Pfeile hast du auch, gell? Die Knöpfe da ab. Weil Pfeile brauch ich immer. Hast du Eisenbahn? Hat Janik. Jede Menge Stroh hat's. Bernstein. Brauch ich das noch? Weg damit. Ziegelstein leer. Herzstein. Hau das weg. Ja gut, passt schon. Ihr könnt jederzeit wiederkommen, wenn ihr etwas benötigt. Also Lisbeth, ich komm wieder, wenn du Geld hast. Ansonsten komm ich nicht. Wie schaut aus? 56. Und über 100.000 Goldstücke. Respekt. Also ich würd mal sagen, wir wirtschaften ganz gut. Verlassenes Haus. Die Schatzkammer. Die raum ich später aus. Und Festung Otterstein. Ja, pass auf. Wer ist denn der geile Hengst da erinnert? Da vorn. Was wollt ihr, Khajiit? Tongwar? Diese verdammten Abgeschworenen. Die glauben, sie könnten in meiner Stadt kommen. Ich werde. Der Trank des Hengstes. Als sein Huskarl wachte ich. Igmunds Vater wurde von Abgeschworenen getötet. Ja, da ist er. Ich werde nicht ruhen, bis sie mit ihrem Blut bezahlt haben. Hey, sag mal, Kumpel. Brauchst du einen Deinhard? Der macht Deinhard. Oblivion-Krise. Du, sag mal, der Teller zuckelt. Die normale oder wie bei dir? Ich bin Igmunds Onkel und sein Vogt. Oh, ja. Danke. Hier, bitte. Etwas Gold für eure Hilfe und eure Verschwiegenheit. Hoppala, das war der Potenztrunk für Rerek. Oder Rarek. Ich habe Briefe zu schreiben. Wie er heißt. Also, ich würd mal sagen, da drin sind wir fertig, oder? Aus do. Die Silberblut-Familie wird Gehör finden. Die Silberblut. Die hab ich vermöbelt. In der Strichung von. So, wir reisen hier, pass auf. Der Diebstahl. Könnte man aa noch abliefern, oder? In Rifton. Ich bin schon wieder mit der Diebesgilde aneinander geraten. Was bist du? Sie sind der Grund, weshalb ich hier bin. Ich kann Sie nicht einfach ignorieren, Eren. Bin ihr schlimmstes Mitglied. Wenn ihr irgendetwas habt, das ihr... Da sind wir wieder da mit einem Aufstieg. Ja gut, dauert noch ein bissel. Ich mache mich aus dem Staub. Was war das? Wo ist der Völkerstand? Sicher weg. Einen Dieb erschlagen. Der Dieb plündert den Dieb. Du beherrschst ein paar Zaubersprüche. Soll ich jetzt beeindruckt sein? Lasst eure Hände in euren eigenen Taschen, Diebe. Mein Gott, diese kaiserlichen Deppen. Sind die unverschämt. Wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder mit dem Stahl vollbringt, ha? Ja, Balimund. Kann ich mal Silberpfeile machen? Nee, oder? Gingen Eren und ich oft in den Wäldern von Rift spazieren. Die Bäume hier sind so wunderschön. Jemand muss mir helfen. Schnappt sie euch! Tötet sie! Lasst euch mal wieder blicken. Ihr seid Den bringt um. Und los. Sterb, elender Hund. Die Wache von Rifton. Und die prügeln sich mit den kaiserlichen Wachen. Läuft da was verkehrt? Also Burm. Aus Erfahrung weiß ich, da gibt's ein Kopfgeld. Falls ihr eine neue Klinge braucht, im Versenkten Hammer gibt's auch gute Stahlschwerter. So, wir wollten eigentlich zur Diebesgilde. Lasst mich raten, jemand hat euch eure Süßigkeit geklaut. Delvin, ich komme. Bring den Diebesgut. Der Wildbier, der kauft noch was. Hört zu. Wenn ich euch vorhin etwas grob gekommen bin, lag das nur daran, dass ihr neu seid. Dann sagt einfach Bescheid. Versteht ihr, was ich meine? Da führen wir wohl nichts Gutes im Schilde. Geht da noch was? Ich werde es euch beibringen. Aber es wird euch Ja gut, ich bin schon ein bissel, du. Du Pfeife. Wenn ihr das Schießen trainieren wollt und genug Geld habt, bin ich bereit, euch zu unterrichten. Ja, wir können einen Moment. Nehmt euch einen Stuhl. Das ist eine längere Geschichte. Ihr wollt mit mir reden? Ihr braucht etwas? Geht und zettelt ein paar Schlägereien an. Der Meister Delvin. Der befindet sich da drüben. Nehmt euch einen Stuhl. Nein, brauch keinen. Ich steh lieber. Es gefällt unseren Klienten nicht, wenn ihr euch erwischen und in den Knast stecken lasst. Bleibt sauber, wenn ihr nächstes Mal eine Bezahlung wollt. Hey, ich bin ein Kater. Bin immer sauber. Der Diebstahl gescheitert, du Depp. Langweilt ihr euch? Würdet ihr etwa... Na schön, aber wenn ihr verhaftet werdet, schiebt die Schuld nicht auf mich. Schlossknacken, was geht denn da? 80, hab ich das? Oder kummen wir schon? Diese Aufträge erledigen sich nicht von allein, wisst ihr? Ja, wo war denn die Händlerin? Was? Der Heuler? Delvin? Sieh was. Willkommen in unserer netten kleinen Familie. Werft einen Blick drauf. 1000 Goldstücke. Bei der Chefin, du kriegst jetzt meine Dolche. Mehrunes Klinge. Braucht kein Schwanz. Ja, wart, aber schwerer, gell? Gewicht 5, weg damit. Der Helm der alten Götter. Rest kannst du behalten. Bis zum nächsten Mal. Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf Tamri. Sie sprachen viel, die Leute von Himmelsrand. Also, Löwin, jetzt mach ich noch eine Mission. Und dann legen wir eine Pause ein, damit du auskennst. Öffne mir die Gruft und lass mich heraus. Aela. Wobei, da kann man auch noch brennen. Wenn wir schon dabei sind. Fräulein Aela. Die da rum. So am helllichten Tag trifft die ganz gut. Ihr seid jemand, der für Ergebnisse. Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Sie hätte Moneten, gell? Dann kriegt er von mir Mehrunes Klinge. Wär möglich. Ebenerzschwert. Braucht das einer? Warte mal, Eisenbahn. Die Knöpfe da ab. Weil das Haus ist weg. Mein Gewicht 15. Eine Katastrophe für mich. Passt schon. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls Gewicht 450. was braucht. Also, bumm, es ist besser geworden. Papa, ihr seid zu Hause. Ja, Runa. Kann ich etwas Taschengeld bekommen? Taschengeld? Gib mal um. Was brauchst denn? Gelangt der 1000? Gelangt, oder? Was? Wirklich? Oh, Wahnsinn! Damit kann ich ja den ganzen Markt leer kaufen. Toll. Vielen Dank. Pass auf, die kauft ja die ganze Stadt. Ja, bitte. So, wenn wir grad da sind, gehen wir noch zu Wisst ihr, was mit Himmelsrand heutzutage nicht stimmt? Wenn aufhört. Alle sind vom Tod besessen. Vom Tod besessen und vom Tod besudelt. Da ist er. Mein Freund. Da sind wir, Belethor. Ich helfe meiner Mutter dabei, Obst und Gemüse zu verkaufen. Meistens macht es Spaß, Mila, halt die Schnauze. aber es ist harte Arbeit. Immer diese Superstars. Seid ihr verheiratet? So seht ihr auch aus. Behandelt eure Frau immer mit dem In jedem von uns sah er die Zukunft. Ohne Wigner wäre ich jetzt tot. Sind die daheim? Auf und half mir das runter. Vor ein paar Jahren. Deinen Hexenraben hab ich. ihr Ratschläge für mich? Ein Ratschlag? Wo is das Gesicht? Der Eigentümer dieses Ortes ist sicher erleichtert. Und bezahlt hat er auch schon. Noch mehr Arbeit? Brauchen wir nicht. Also gut. Es hat mir wirklich gefehlt, solche. Im Grunde is immer die gleiche Arbeit, gell? Wartet! Ich kenne Bruder, wie schaut's denn aus? Hast du eingekauft? Braid ist ganz schön gemein. Ja, pass auf. Die Mission da, die machen wir noch. Die befinden sich in Windhelm. Nelsine Schmetterschild. Die wird zerschmettert. So, Fräulein Schmetterschild. Bist du wach um die Zeit? Schon, oder? Ich heiße Nils. Ich bin der Koch oben im Haus Kerzenschein. Suchst du mich? Havarl? Kommt zu mir, wenn ihr irgendetwas braucht. Nein. Ich bin nicht nur einfallsreich, sondern auch diskret. Was? Braucht ihr etwas? Nelsine Schmetterschild. Die Dame da. Könnt ihr eine Münze für Habe ich meinen Vater auf Jagdausflügen nach Morrowind begleitet. Die Klippenläufer waren ein ausgezeichneter Zeitvertreib. Aber vielleicht können wir's anders klären, ha? Was sagt ihr dazu? Muiri? Ich kann nicht glauben, dass meine Familie dieser hinterhältigen kleinen Hure vertraut hat. Sagt ihr, für uns ist sie tot. Habt ihr gehört? Tot! Ihr braucht etwas? Ich habe euch nichts zu sagen. Lasst mich einfach in Ruhe. Also, Chefin, ich wollte ein bisschen anders klären. Fräulein Grausamer. Sag mal, musst du noch mit mitlaufen, oder wie? Ihr braucht etwas? Aber schlecht, wenn der mitmarschiert. Ihr braucht etwas? Man bräucht einen bisschen abgelegenen Platz, gell? Damit mich keiner sieht. Sonst bricht die Hölle aus. Ich habe euch nichts zu sagen. Lasst mich einfach in Ruhe. Sei fix. Ist die empfindlich, ha? Was? Das Haus von Clan Schmetterschild. Scheiße, eine Meistertür. Könnte ein Problem darstellen. Ihr solltet wirklich einige Ausrüstungsgegenstände loswerden, die ihr nicht braucht. Hat nichts zu tun, oder wie? Geht rüber zu Sadris Gebrauchtwaren und sprecht mit dem Elfen. Viola. Und da ist jetzt offen, oder wie? Fräulein Schmetterschild. Bin zum Schmettern da. Du bist allein daheim? Trifft dich ganz gut. Seht das? Einpennt. Das kann schon mal passieren, wenn's so gemütlich warm ist. Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf Tamriel. Ich glaube, da irren sie sich. Es ist großartig und ich bin stolz, es meine Heimat nennen zu dürfen. Wer pennt da? Towa Schmetterschild. Granatstein. Vorbei. Los, ihr des Klump. Also bumm, ich bin futt. Mein Ziel hab ich erreicht.